Hallo ihr liebe Leid, hier ist wieder der Yankee mit Let's Play Final Fantasy IX auf Pelzig. So, jetzt gehen wir mal aus dem rege Wetter hier raus, aus dem U-Seglicher und gehen weiter Richtung Wüste. Genau das ist unser neuer Ort, wo wir hin müssen, noch Clayra. Das steckt leider hinter einem gigantischen Sandsturm. Könnte also ein kleines Problemchen wäre, da hinzukommen. Aber vorher schnetzeln wir mal ab, was es hier noch gibt. Oh, die Tanzwaffe ist echt geil mit einer Flügelverzierung auf der Klinge. So unangenehm wie der Typ auch ist, so cool sind seine Waffen. Okay, der schützt sich jetzt vor physischer Attacke. Oh, Quina macht schon gut. Schade, finde ich. Und sie dann sowieso. Aber Quina hat bessere Schade gemacht. Mit seiner Mithril-Gabel. Ja, die Waffe ist echt geil, die sie dann da hat. Okay. Dann checken wir gerade nochmal ab. Von Aurora. Hat er noch was Stärkeres? Da hat er noch Organik genug parat für Schwertseele. Schwertseele ist immer unterschiedlich. Kommt immer drauf an, was für Waffe man trägt von der Wirkung her. Okay, da sind sie alle kräftig am Lernen. Was Besseres. Ja, das, ja, bringt uns zwar ein bisschen mehr. Aber jo, dann tragen halt Kerl. So, die sind allesamt kräftig am Lernen. Eisra muss er noch lernen. Oh, jupp, alle kräftig am Lernen. Passt. Okay, dann hier wollen wir. Clayra. Aber Clayra ist ziemlich sandig. Naja, gut. Da finden wir jetzt schon einen Weg rein. Irgendwie muss es jo, ne? Clayras Stamm. So. Clayra scheint wohl ein Baum zu sein. Erinnert es? Das ewige Tose des Sturms. Der Sturm ist so stark. Denke Zeit zu verlieren, los. Ja, du hast recht, mein Bester. So schneller man ankommt, desto schneller kann man die Spezialität dort genießen. Ja, wenn es halt nur wieder ums Fresse geht. Quina ist so ein gewinnbringender Charakter für uns. Und wir werden gleich mit einer Videosequenz belohnt. Clayra scheint wirklich eine riesige Bahn zu sein, wo aber dann eine Stadt drauf ist. Und das Ganze wird durch einen Wirbelsturm geschützt, einen Sandsturm. Und wir stehen am Fuß von dem Ganzen. Das ist schon ziemlich beeindruckend, finde ich. So etwas langweilig die Treno-Sache jetzt war. So spannend finde ich jetzt die Sache mit Clayra. Okay, drücken wir mal dagegen. Keine Chance, die bewegt sich kein Deut. Dann legen wir doch mal den Hebel um. Wer hätte es gedacht? Sesam, öffne dich. So einfach kann es als sei. Okay, alles sandig wie Zau. Eine Phönixfeder gibt's noch. Und einen Zufallskampf gibt's natürlich auch noch. Hinterhalt. Was bist denn du für einer? Mephisto-Libelle. Von dir haben wir, glaube ich, eine Karte. Was sucht denn nochmal zur Fresse nochmal? Ich bin mir nicht sicher, ob ich den schon mal gemampft habe. Aber schauen wir mal. Vivi ist jetzt, rasend wie Sau. Er kann jetzt nur noch normal angreifen. Und? Noch schwächer wäre auch. Können wir dafür sorgen. Ja, das Ding hält ordentlich was aus, muss ich sagen. Vivi klatscht jetzt auch nochmal 42 Schade drauf. Probier es noch einmal. Ansonsten klatscht die ganze Crew halt nochmal drauf. Und Quina-Pfeil gelernt. Sehr cool. Ja, die Blaumagie sollten wir definitiv auch mal irgendwann einsetzen, wenn wir nicht nur neue Gegner vor uns haben. Sehr schön, Level-Ups gibt es auch noch. Und ja, die Blaumagie kann durchaus äußerst nützlich sein. Also Quina kann im Kampf sehr hilfreich sein, obwohl es so als rollenspieltechnischer Charakter eher Quatsch ist, was Quina dort treibt. So, Zauberstiefel gibt es auch noch. Da fällt mir noch gleich mal unseren Magier als erstes ein dazu. Zauberstiefel. Felsenfest kann man noch dazu lernen.
MP plus 10%. Kann er leider nicht lernen. Blende ahnet, das scheint wohl eher was für Weißmagier zu sein. Felsenfest, jetzt habe ich ja die Tabelle hier nicht geöffnet. Kann ich mir später noch gucken, aber er lernt ja sowieso gerade nach Auto-Potion. Insofern passt das schon. Was steht denn hier auf dem Schild? Können wir nicht lesen. Moment, hier war noch irgendwas. Da. Schär hinter dem Stamm versteckt. Gletscherstock erhalten. Na, jetzt hätte er das Ding erst kriegt. Gletscherstock hat er ja gerade, ne? Wenn mich nicht alles täuscht. Genau. Hätte er jetzt erst kriegt. Na, ist doch immer gut, wenn man von den Bosse klaut. Die haben meistens irgendwas Lukratives bei sich. Uiuiui, jetzt flitzt er aber hoch wie noch was hier, der Affenjunge. Und was gibt's hier? Ein Äther. Können wir teuer verkaufen wieder. Lugen wir doch erstmal durch das Loch. Es ist so dunkel, ich kann kaum was erkennen in dem düsteren Zeich. Erlaubt, dann stecken wir mal die Hand einfach mal auf gut Glück rein. Gucken wir mal, was passiert. Okay, da ist jetzt Sand runtergelaufen. Da kommt ja Sand rausgeströmt. Ja, ziemlich. Gucke, ob das jetzt irgendeine tolle Veränderung gemacht hat. Oh ja. Noch Schierei gerade. Okay, dann sollten wir mal lieber da hochklettern. Mit dem Sand wird hier wohl starke Arbeit. Und hier können wir jetzt auch durchs Loch gehen. So. Jetzt sieht es ja nämlich ein klein bisschen anders aus in dem Areal. Aber die Truhe hat es anscheinend hochgedrückt. Egal. Jetzt kommen wir aber so weiter. Und gucken wir uns das mal den Sandwasserfall hier. Und hier drin ist eine Mistgabel. Die hat Queen aber schon längst hinter sich gelost zugunsten von einer Mithrilgabel. So, was lungert hier jetzt rum? Sandgolem. Da wäre doch ziemlich praktisch Eisrad zu verwenden. Sandsturm. Wir warten erstmal ab, was Eisrad uns bringt. Ja, das macht schon ordentlich Schade hier für die ganze Runde. Wenn ja, dann probieren wir mal den Sandgolem zu fressen, wenn das was bringt. Ja, es bringt schon ordentlich was. Aber... Oh. Oh, der Golem ist fort. Wir könnten probieren, das Herz zu fressen. Ja, es macht jetzt kaum noch Schade. Deswegen attackieren wir mal das Herz. Ja, das stört ihn wahrscheinlich am meisten, dass das nicht genießbar ist hier. Ups. Das hat doch glatt den Golem wieder belebt. Das miese kleine Herz. Glücklicherweise ist der Konter nicht geglückt. Ja, jetzt kann das Herz ein bisschen Eis stecken. Sie dann hat's erwischt. Gucken wir mal, was das Ding aushält. Wir versuchen es jetzt nämlich mal ordentlich zu fressen hier. Alter Falter. Scheiße. Das könnte ein sehr kurzer Kampf werden. Okay, das heißt, wir müssen da wir müssen da nichts beachten, sondern einfach nur drauf und gib ihm. Oh, Freya hat jetzt auch noch Trance-Zustand erreicht. Kann man mal die Queen-Pfeil Blaumagie auf das Herz anwenden? Oh, das sieht auch cool aus bei ihr. Okay. Es gibt wieder einen Konter. Wow, aber so richtig einer, der es in sich gehabt hat. Ich sollte mal definitiv mehr High Potion kaufen, wenn ich die Gelegenheit finde. Sehr schön, das war's mit dem Biest, aber mir haben Freyas Trance total verdummbeitelt. Sehr schade drum. Dafür Level Up für Vivi. Und High Potion gibt's auch noch, sowie Phönixfeder und Potion. Okay, das können wir jetzt auch gut gebrauchen hier, das ganze Gedöns. Hier auch definitiv jeder einer. So. Hat gerade noch so gereicht, dass wir noch einer in der Tasche drin haben. Hier finden wir noch ein Zelt. Ach, nie verkehrt. Und hier ist noch ein Mogri mit Briefkaste sogar. Was bist denn du für einer Mohana? Ah, warte, ich hier mal einen Brief. Ein Brief von Arthur, vielen Dank, Kupo.
Von Atura an Mohana. Es ist schrecklich, die grässliche Kerle haben die Stadt kaputt gemacht. Kupo, warum bloß, Kupo? Ich hasse die Zippelmütze, Kupo. Sei bitte vorsichtig, Mohana. Am besten du ziehst irgendwo anders die, Kupo. Oh nee, Burmeze wird verwüscht. Sind wir denn hier sicher? Sind wir das, Kupo? Okay, das... Okay, die hatte gerade in der Krieg. Das war zwar kein Schändebrief, aber es zählt, steht die Sache. Ja, wir speichern hier nochmal an der Stelle. Kupo. Und... zwar hier nochmal drüber, genau. Ich mache jetzt so pro CD in Anführungszeichen Endspielstand. Das letzte Mal war ja in Burmezia, wo wir nochmal gespeichert haben, bevor wir Beatrix zum Kampf gestellt haben. Das war am Ende von CD 1 noch der Videosequenz. Eisgolem. Vorher, ich geht tut das weh. Oh, sie dann hat Trance. Abrasion. Dann probieren wir das nochmal aus. Vivi macht Eisra aufs Herz. Quina macht die Blaumagie, Quina-Pfeil aufs Herz. Und Freya haut aufs Herz drauf. Uiuiuiui. Ah, das hat gut Schade ausgerichtet. Schade, dass man die Trance nicht einfach selber uns zulegen können, wenn der Balken erfüllt ist, also wenn der Balken aufgefüllt ist. Dass wir selber bestimmen können, ab wann wir die Trance haben wollen. Sehr schade drum, weil es dauert immer ein Weilchen, bis der Balken aufgeladen ist. Da geht's noch Clara. Ja, zumindest, ja, Clara kann man irgendwie noch lesen, da. Da können wir nichts dran drehen, aber da können wir hoch. Und finden einen Feuerstock, den Vivi auch schon hat. Okay, hat jetzt keinen Unterschied gemacht, ob ich den klaue oder jetzt erst im Nachhinein anlege. Egal, egal. Eventuell können wir irgendwann später verschmieden nochmal gut gebrauchen. Bin ich mir eigentlich sehr sicher. So, da lugt noch etwas hervor. Und da haben wir Wüstenstiefel drin. Haben wir die nicht schon als Accessoire irgendwo? Korallenring, Gemini-Stiefel. Wüstenstiefel, ja, die haben wir. Okay. Bringen leider nichts. Die bringen nichts. Was ist hier? Nichts Großartiges. Da ist noch was. Eine Mithril-Weste erhalten. Das ist neu. Bronzeharnisch ist er kurz davor zu lernen. Plattenpanzer kann er lernen. Und hier Autopotion von der Mithril-Weste. Vivi lernt auch noch Dodofu. Sie lernt noch... Nützt also derzeit keinem was, die Mithril-Weste. Egal. Hauptsache mir Hens. Eventuell können wir es zum Schmiede irgendwann nochmal gebrauchen. Eisgolem. Sandgolem, natürlich nicht Eisgolem. So, wir stibitzen noch, was wir kriegen können von dem Vieh. Ein Quina-Pfeil gibt's auch noch. Utsch. Gut, dass Vivi so gut ausweichen kann. Ja, scheiße. Feuer wieder total auf den Sack, das mal auf Vivi. Aber Vivi hat das super Magie-Abwehr. Kann er genauso gut abwehren hier. Diebstahl fehlgeschlagen. Freya springt und Quina-Pfeil rum. Ui. Naja, verfehlt. Schade. Okay. Was kommt wieder? Irgendwas? Sandsturm. Mistvieh. Quina ist auch in Trance. Kochen. Ich glaube, das wird jetzt ui. Ja, Quina sieht im Trance-Zustand auch irgendwie cool aus. Aber ich denke, das ist jetzt erledigt, ja. Schade, schade. Echt schade drum, wirklich. Absolut verschwendete Trance-Zustände. Götterspeise hat jetzt Zidane gelernt. Das heißt, er ist mit seinem Harnisch jetzt durch. Bronzeharnisch, Götterspeise, genau. Und dann sagst du, das ist der Plattenpanzer. Und 25 für Exorzist. Okay. Gut, da hinten können wir noch lang gehen.
Du komm mal irgendwo hier. Ah, da geht's weiter wahrscheinlich. Okay. Du kommen wir noch wo hier? Find mal Allheilmittel. Okay. Da wollte ich hoch, genau. Echts. Huch. Wo komme ich denn hier raus? Okay. Gerade nochmal gucken. Das war, glaube ich, der Weg nach Clayra, oder? Nur, dass ich doch sicher bin. Gerade noch, dass ich da nochmal sicher bin. Ich bin mir nämlich gerade nämlich sehr sicher. Ja, genau. Okay. Gut, habe ich doch nichts verpasst. Dann wieder ab über die Brücke. Und da oben rechts gab es nichts mehr. Das heißt, wir können jetzt getrost wirklich hier entlang. Gut, dann finden wir hier ein Potion. So, rechts kommen wir leider nicht hier. Zumindest noch nicht. Du rutscht da runter. Tritt einer aus lauter Frust dagegen. Okay, du hast... genau, das sollte nicht passieren. Hämmer auf X, sonst versinkst du im Treibsand. Weißt du, Teufel, wie er sich da wieder befreit, aber irgendwie schafft das anscheinend. Puh. Ganz vorsichtig. Nein! Wieder raus mit dir Affen, Junge. Schnell, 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 schnell. Boah, ja, hämmern muss ich du tatsächlich. Nein, verdammt doch mal. Okay. Boah. Okay, Manometer, das ist doch ein Scheiß. An die Truhe komme ich so nicht dran. Ich muss gucken, wo er dann rauskommt. Ich glaube, muss ich wirklich dort damit arbeiten. Schnell! Nee. Alter Falter. Du musst dich echt wie ein Bekloppter drauf hämmern. Oh Gott. Oh Gott. Oh Gott, mein Hand. Nee, das kriege ich nicht hier. Gott, das machen wir die Hände echt schlapp noch. So, puh. So bin ich jetzt zumindest noch dran. Guck mal. 900 Gil. Und dann gucke ich, dass ich mich da in die Richtung rausspucke los. Dass ich genau da wieder rauskomme. So. Okay. Nee, so komme ich nicht dran. Okay. Komm. Yep. Okay. So ein blöder Mist, ein blöder. Schnell, zittern. Mach was. Oh, ich glaube, da muss ich erst noch mal ein bisschen Sand draufkippen, dass das weggeht. Okay. Und da geht's aber schon weiter wieder. Giza-Kraut haben wir hier noch gefunden. Okay, dann muss ich wohl doch wieder zurück. Wenn das so nicht geht. Okay, nochmal. Zack, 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 zack. Dass ich da irgendwie in die rechte Seite rausgespuckt werde. Ja, das ist schon etwas komplex hier. Und... ja, okay. Dann hier, dass ich irgendwie in die richtige Richtung rausgeschleudert werde. So. So. Ne. Verdammt nochmal. Okay, dann wäre das tatsächlich so erstmal nix. Na gut, hab's kapiert. Dann gehen wir halt erstmal nochmal noch over. Ich glaube, das kommt erst später im Verlauf. Okay. So, dann gehen wir halt doch nochmal da lang. Also der Sand ist schon echt nervig. Wundert mich echt, dass du dann Belagerer durchkommen. Wenn Clayra so eine harte Nuss ist, alle schon zum Erklimmer. Und wo sind wir jetzt? Clayra. Das war mal ein sandiger Weg hier. Puh, ganze Ratte-Menschen hier, die sehen aber ein bisschen erhabener aus. Priesterin des Haupttempels. Seid ihr Freya? So ist es. Priesterin des Sandtempels. Wir haben euch bereits erwartet. Woher wisst ihr von mir, meine Dame? Der König von Burmetia setzt uns darüber in Kenntnis, dass ihr kommen würden und hat uns gebeten, euch in Empfang zu nehmen. Da ist seine Majestät also wohl auf. Bring mich bitte sofort zu ihm. Sehr wohl. Sieh dann, ich gehe zu einer Audienz mit dem König. Ihr könnt euch derweil wenig erholen, mein Lieber. Geht in Ordnung. Bitte hier lang.
Okay. Stadtführung. Ja, das wäre schon ganz nett. Dann folgt mir bitte. Ich gehe allein los und suche was Leckeres zu essen. Ja, mach ruhig. Du bist eh nicht hilfreich. Und für den ist wahrscheinlich auch Sand schon lecker. Das ist unser Wasserquell. Ihr freut euch sicherlich, wie es in so einer Höhle Wasser geben kann, aber lasst mich das später beantworten. Gut, bitte hier lang. Sind wir uns eh nur zu zweit für die Rundreise hier. Und das hier ist der lebendigste Platz in unserer Stadt. Ja, man sieht, hier ist ja los wie Sau. Aber heute ist irgendwie ein bisschen ruhig, weil kein Markt abgehalten wird. Gehen wir also weiter. Ja, wie gesagt, hier ist so das blühende Leben. Was haben wir hier? Das Windrädchen. Deine Windrädchen haben wir zu verdanken, dass wir hier in Clara Wasser haben. Die Energie vom Sandsturm treibt die Windräder an und pumpt das Wasser aus der Tiefe zu uns nach oben. Als nächstes besichtigen wir die Aussichtsplattform. Okay, es ist schon irgendwie idyllisch, wenn man jetzt von dem Sandschild außer absieht, was so laut wie Sau ist. Rausgucken kann man jetzt auch nicht wirklich. Die Aussichtsplattform ist ein Ort der Entspannung für uns. Hier können wir den Sandsturm überblicken, der uns Schutz spendet, und hier können wir unser Gebet an den Sandsturm richten. Zum Abschluss unserer Führung zeige ich euch den großen Tempel. Okay. Schön. In dem Tempel lebt der Hohepriester, ein weiser Mann, der uns innere Friede gibt. Ja, schön sieht's auch aus, definitiv. Im Moment befindet sich allerdings Madame Freya in einer Audienz mit dem König von Bormetia. Außerdem steht im großen Tempel die mit dem magischen Edelstäbe bestückte Harfe, mit der wir den Sandwirbelsturm kontrollieren. Damit ist unsere Führung beendet. En hopp. Und wieder ein Anfangspunkt. Es war mir ein großes Vergnügen. Besten Dank auch. Und wenn ich doch sage, ihr liebe Leute, ich mache hier meinen Cut und wir sehen uns morgen wieder zu Let's Play Final Fantasy 9 auf Pelzig, wo wir uns in Clara einfach noch ein bisschen selber umgucken werden. Also machen's gut und bis morgen dann. Ayan Yankee.